Willkommen zurück zu South Park, der Stab der Wahrheit. Es gibt die Mädchen, aber ich habe noch nie gesehen. Zuhören um Ein paar Penner Oh, alles leergerotzt, wa? Hm, okay Das ist doof Gehen wir wieder hoch Da hier wieder ein paar Penner Wir müssen ja noch ein paar Landstreicher Schnetzeln Die Zombies kam für die Tacos, das ist meine Theorie So, die Mädels Wir sind bereit zu sehen See? Right here it says that five women were at the clinic that day And right there it says Nancy Turner, 3.30 p.m. That's Heidi's mom So Heidi Turner was the two-faced bitch The evidence is irrefutable Thanks, new kid We now know it was Heidi Turner all along who was spreading the rumors Freaking whore Two-faced butt rag Fuck Heidi Turner and her fucking two-faced ass But Heidi's really sorry So we're deciding to forgive her I love you guys so much We love you too, Heidi So you have our services Tell the boys we will play their game Sparkle Sunshine Okay Ah, jetzt darf ich da Ah, guck mal, wo kommen wir raus? Da Wie geil Bin ich jetzt nicht gedacht Aber, na gut Zwei, vier Sechs sollte ich noch, ne? Also filme noch zwei Film mir noch zwei Aufwerten So, ich hab hier Neue Rüstung Beziehungsstatus Single Ah, auch geil Der ist natürlich auch geil So So Oh Das ist natürlich nice. Ich bleib beim Bogen. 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 Das ist gut. So. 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 Helfag geht ja schon. Das ging auf die Finger. Das ist in dein Herz. Ihr Wort ist der Kommand, der Lord. Du nomads für unsere Dark Powers. Ihr Wort ist der Kommand, der Lord. Die Dark Lord will triumph! Oh! Oof, oof. Ihr Wort ist der Kommand, der Lord. Das ist der Kommand. Charge! Nein, da. Du gehst die Tauern von der innen. Ich und die Piraten werden es von der innen. Surrender oder die. Wir werden dich schreien. Fuck! Fuck! Last chance! Drop your weapons and walk away! Haha, das ist so funny. You jerks kicked the wrong team! Surrender or die! Und ich hätte noch Dings einkaufen müssen. Oh, ich hätte noch Dings einkaufen müssen. So, nochmal zum Spots. Wie geil! Let's get inside! Rhyndaar! Rhyndaar! Das war's für heute. Oh, du Prinz. I hope we don't get in trouble for this. Think you're hot shit, huh? Nein. Ach, komm schon. Clyde has foretold your death. No way, dude. No way, dude. Yeah. The fuck? No way, dude. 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 No way, dude.